Hallo miteinander und herzlich willkommen zu einem neuen Projekt. Und zwar heisst das Let's Play Together SMP. Das ist der Server, wo ich drauf bin, Swiss SMP. Mit dabei ist heute Icecider. Hallo. Jo, grüezi. Es wird so ablaufen, wir werden immer verschiedene Typlis dabei haben, wir werden immer irgendwelche Comments unten links dabei haben, wo irgendjemand schreibt. Es ist einfach so, das ist cool so. Der Eis kann jedes Mal dabei sein, wenn er will, es muss aber nicht. Also, ja, ihr wisst, wie das läuft, glaube ich. Es darf jeder mitmachen. So, wir fangen neu an. Das Wichtigste, ja, ihr wisst es. Holz. Ja. Du bist schon lange auf dem Server, Eis. Kannst du ein bisschen von dir erzählen so? Jetzt etwa 3 Monate. Ich bin Moderator, also ich helfe so allen, die Hilfe brauchen. So wie die Freischaltung und alles geht. Ja. Ah, tipptopp. Ja, er hat einen grünen Namen. Ich will auch irgendeine andere Farbe von Namen. Da schreibt gerade jemand, der auf der Live-Map ist. Seht ihr das? Genau, er hat einen grünen Namen und ich... Blablabla, ich habe einen weißen Namen, so ganz langweilig, weil ich halt ein normaler Spieler bin. Es wird noch rot angezeigt, fragt mich nicht, wieso. Oben rechts habe ich eine Minimap, es ist kein Mod, es ist Spoutcraft, wenn euch das etwas sagt. Warte, ich kann es rasch demonstrieren. Wenn ich jetzt da reingehe, zum Beispiel auf Optionen, seht ihr schon mal, es ist total anders. Das ganze Programm ist umgeschrieben worden, es ist nichts mehr von Notch, habe ich gehört, und mir gefällt's wirklich noch. Es ist schneller, es hat weniger Lags, habe ich das Gefühl. Also ich kann jetzt aufnehmen ohne Probleme, habe noch keine Lags gehabt und jetzt habe ich Minecraft zugemacht. Scheiße, Moment. Ah nein, es läuft ja noch. Okay. I'm sorry Leute, ich bin da noch nicht ganz bewandert. So, du bist da schon am Bauen, habe ich gesehen. Sehr schön. Ich mache mir da gerade mal die ersten Werkzeuge. Brauchst du auch gerade etwas? Nein, ich kann gerade alles. Gut. So, dann machen wir gerade mal je eins, oder? So. Oh no, da Wooden Sword. Das sieht zwar aus einem Baseballschläger, das finde ich auch noch geil, hä? Hast du einen Baseballschläger am Kopf? Hä? Hä? So. Wir wollen natürlich ein kleines Kackhaus als Anfang. Das ist der Start, wie jeder Minecrafter anfängt. Einfach, dass wir in der Nacht natürlich sicher sind. Wir haben noch kein Bett, nichts. Ja, aus dem Grund braucht man das. Wüsstet ihr ja alle. Oh, Krabby Crab. So. Ah, ist ein bisschen höher. So. Und einen richtigen Boden. He. Amix habe ich noch gerne so einen Erdenboden. Bist du gerade die Tür am Machen? Nein, mach gerade eine. Alright. Mach mal noch ein paar Ein bisschen mehr Fenster. Platz machen. Alright. Ja, ich habe, bei meinem anderen Haus habe ich das jetzt, das habe ich auch vom Etho. Nein, das habe ich nicht vom Etho, das habe ich von einem Kollegen vom Etho. Er hat Workbench, das macht er immer als Dach. Er hat dann das ganze Dach von Workbench, du musst einfach raufschauen und rechts klicken und dann kannst du das Zeug nehmen. Das ist noch lustig, es sieht einfach von oben dann nicht so cool aus. Ah. Ja, überall kleine Fensterli. Aha, crap. Gibt's halt das Vierer. Juhu, hallo! Das ist ein Hag als Fenster. Ah, jetzt, ja, das ist auch mal noch eine geile Idee. Habe ich auch noch nie gesehen. Da ist auch wieder einer auf der Live-Map. Eben Leute, ich habe euch den Link. Er ist auch unter dem Video der Link. Könnt ihr gerne nachschauen. Dort könnt ihr auf die Live-Map schauen. Also jetzt bin ich im Freien, das habe ich, glaub, schon mal erklärt. Ihr könntet jetzt, in dem Moment, könntet ihr zuschauen, wie ich und der Eis da am Rumhübeln sind. Also, ich find's noch lustig. Ich weiss nicht, ob ich das Let's Play zu einer fixen Zeit wird machen. Das heisst, heute jetzt haben wir am 6 Uhr angefangen. Und ich könnte sagen, dass ich das immer am 6 Uhr mache. Dann könntet ihr, wenn ihr Lust habt, immer am 6 Uhr auf die Live-Map zuschauen, wo wir am Rumwatscheln sind. Also, ich fände es noch cool. Schreibt doch unten in die Kommentare, was ihr dazu denkt. Ja. Und auch wenn ihr Gäste sind, ihr könnt auf dem Server mal rumlaufen. Ihr könnt da das Let's Play-Gebiet besuchen. Natürlich nichts machen, weil ihr eben Gäste sind. Aber das, ja, das habe ich im Server-Info, glaube ich, erklärt. Zwar nicht mit Gästen und so, aber ja. So. Der Eis ist schon fleissig am Minen, so wie es aussieht. Ja, mal einen Schacht abgebaut. Gut, ich mache mal so eine Pilzfarm. Ha? Das mache ich immer als Erstes. Ich weiss nicht, wieso. Es ist mir extrem wichtig für am Anfang. Hey Snake! Vielleicht bist ja du einer von meinen Abonnenten und siehst das gerade. Ja, das wäre auch hure geil zu wissen, wer ist jetzt genau von meinen Abonnenten. Ah yeah, genau, die brauche ich noch, danke. Ah, crap. Ja, egal. So. Dann habe ich da beim Etho, nein, beim Vex seine Trainingsmap, das habe ich ja gestern hochgeladen. Tschüss. Geht es schon wieder? Bei dieser Vex Training Map, die ich gestern hochgeladen habe, habe ich ja gesehen, wie wir jetzt da richtig die Pilze ansäen. Also, machen wir das jetzt richtig, hä? So. Ich glaube, ich mache es richtig. So. Jetzt muss ich dann bald mal Stein holen. Steinwerkzeug. Hast du schon Steinwerkzeug gemacht? Nein, noch nicht. Ich habe jetzt gerade noch ein bisschen Holz geholt. Ah, ich hätte sonst noch ein bisschen. Oh, Baby. So, Licht, finde ich, hat's genug. Das sieht einmal gut aus so. Oh, und ich habe etwas gefunden da unten. Ah, Creeper! Pass auf! Ich muss jetzt schauen, wie ich das da mache. Es sollte, glaub ich, eben kein Gras haben. Pilze wachsen nicht auf Gras, gell? Weiß gar nicht genau. Okay. Oh, Riesenlag habe ich jetzt gerade ausnahmsweise gehabt. Ja, es liegt wahrscheinlich auf Raps. Nein, uncool! Das blöde hure Gras wächst. Nein. Ich hab gemeint, das muss gerade angrenzen an einen Block, wo Gras hat. Ich check's grad nicht. Da kommt der Steinstegen her, das sag ich jetzt schon. Na! Also gut, gehen wir's auf. Ah, es geht gleich. Gut. Flügelpilze sind seltener. Hä? Willst du mich verarschen? Geht's nur auf Gras? Wieso? Wieso kann ich da keinen Pilz setzen? Kannst du mal probieren, da einen Pilz zu setzen? Auf die zwei Klar, oben die dran. kannst du da wieder nicht nebeneinander. Hm? Kannst du nicht nebeneinander, glaub ich. Ja, aber da habe ich auch schon, weißt du? Stimmt. Es ist verdammt strange grad. Hä? Egal, es sind wahrscheinlich irgendwie Buggy-Blöcke oder so, whatever. Na egal, komm, die wachsen eh und jetzt gibt's dann eh bald noch eine andere Farm. Hey, aber das mit der Gitter sieht wirklich geil aus. Mit diesen Gartenhägli. Cool. Ich brauche rasch ein paar Steine für Steinwerkzeuge. Brauchst du auch grad Stein? Gerade ein Cave. Ja, ich weiss. Geil. Dort war eben der Creeper gewesen. Ach so. Er ist immer noch, ja. Und das Skelett habe ich auch gerade gesehen. Aber ich habe zwei. Oh. Nein, nein, nein! Nein, meine Kohle! Nein, meine Kohle! Nein, du Gesicht! Zwei Herzen, jetzt wäre ich fast verreckt, ey. Ah, hast du schon Fackeln? Nein, muss auch noch holen, aber Ich zuerst kann noch kämpfen. Ja. Ui. Ich habe sonst gerade ein paar. Ach, geht doch nicht hoch. So, jetzt habe ich holen. Tipptopp. Oh, dort vorne sind gerade noch mehr Mobs. Das ist krass. Ich nehme mal das Eisen mit. Nein, ich habe keinen Steinpickel. Ich nehme kein Eisen mit. Ach, das ist so gefährlich dort unten. Und eben Leute, ich glaube, ich hab's schon mal gesagt, der Server ist auf schwer. Ja, das macht's halt ein bisschen schwerer. Oh, da kommt ein Rundruf. Da sehen wir, wer jetzt alles on ist. Das kann man übrigens mit Tabulator, für die, die es nicht wissen, anschauen. So. Ich gehe mal Steinwerkzeug machen. Soll ich auch gerade was machen, oder ist gut? Ja, ich habe jetzt gerade alles. Ah, und da hat ein bisschen Eisen. Ja, ich kann es eben mit den Holzpickeln nicht wirklich abbauen. So, upgraden. Ah, crap. Bist du gsi? Ja. So, Holzwerkzeug kann vor die Türe, das braucht man nicht mehr. Dann muss ich da meine Ordnung wieder haben. So. Gut. Für was brauchst du das Eisen vor allem? So als Frage. Hm? Für was brauchst du das Eisen vor allem? Ah, jetzt gerade gar nicht. Für Wieso brauchst du? Rüstungen oder Waffen, Pickel und so? Vor allem für die Ausrüstung halt. Ja. Weil ein Kollege von mir, er macht nur Steinwerkzeug. Er tut kein einziges Eisen für Dings verschwenden. Ui. Für eine Waffe oder einen Pickel oder so, sagt er. Er macht alles nur aus Stein. Huh. Nein! Ich bin da in leichten Troubles. Ah, ist cool. Troubles haben sich aufgelöst. Ja, Troublemaker. So, ich mach mal eine Kiste. Ja. Ja, jetzt ist halt gerade ein bisschen ein blöder Zeitpunkt, zum freigeschaltet werden. Ja. Jetzt sind wir gerade noch ein bisschen beschäftigt. So. Gut, ich habe gerade gemerkt, ich habe meinen Wecker irgendwie vergessen anzustellen. Vorher beim Schnitt. Hast du eine Ahnung, wann wir angefangen haben? Viertel ab so. Viertel ab, ja, ja gut. Dann sammeln wir da noch ein bisschen Grundmaterialien. Hey, überall sind sie am Rumkeuchen, ich hör's. Und dann ist es eigentlich schon bald gewesen, Leute, mit dem ersten Part. Let's Play Together SMP. Wenn ich's dann so darf nennen, dann muss ich auch noch abklären. Aber ich denke es schon. Was meinst du als Moderator? Ja, ich denke schon. Gut. Und sonst, ja, dann tue ich's halt umändern. Aber es sollte eigentlich nicht so ein Problem geben. So. Jut, jut. Es ist so dunkel bei uns oben. Aha, sehr schön. Den wollte ich nämlich auch gerade machen. Ich habe leider schon keine Kohle mehr. Ja, ich habe die Kiste da. Ah, jetzt nehme mal ein bisschen für den Ofen. Und eins nehme ich für mich, für 4 Fackeln. So. Da hoffe ich eigentlich, dass wir... Ja, sonst das können wir das nächste Mal machen. Ja, liebe Leute, das wär's schon gewesen. Part 1, Let's Play Together SMP mit dem Extus 19 und dem 1. 1, genau. Das nächste Mal vielleicht mit mir, vielleicht allein, vielleicht. Ja nein, allein mache ich keinen Part, das ist blöd. Sobald jemand dabei ist, machen wir wieder einen. Ich würde sagen, es gibt alle 3, 4 Tage mal. Ich möchte da nicht jeden Tag einen aufladen, weil ich sonst noch hure viele Projekte habe. Ja, also, tschüss miteinander. Peace. Ciao, noch tschüss sagen. Ciao.